So, und jetzt geht's in das erste Bundesligaspiel gegen den VfB Stuttgart. Und ich hab in der Zwischenzeit nochmal schnell Spieler verpflichtet. Halt, Moment, da erinnert. Und zwar haben wir jetzt Halt, Moment, ich schau da rein. Da sieht man's besser. Und zwar hab ich den Herrn Daniel Carvalho verpflichtet aus Brasilien und den Herrn Ochs vom VfB, na, vom VfL Wolfsburg. Da bin ich her. Ja, die sind jetzt Mitglied und spielen jetzt für den Hamburger SV. So, da drin wollt ich noch was ändern. Und zwar sollten wir vielleicht die Abseitsfalle einschalten. Und das Kombinationsspiel müssen wir eigentlich auch einschalten. Kann uns zur Hilfe werden. Unsere Taktik lautet langer Ball. Wie wär's denn, wenn wir auf schneller Konter spielen? Genau, soweit schaut alles ganz gut aus. Dann können wir schon starten. So, gut, da sind die alle fit. Und wie immer tue ich natürlich die Schlechten außer. Den da mal da rein. Lahm spielt auch nicht mit. Dafür nehmen wir Sobiech mit. Und Rincon kann eigentlich auch daheim bleiben. Dafür nehmen wir Daniel Carvalho mit. Und die anderen zwei, die Außenverteidiger, müssen drin bleiben. Genau, so passt es soweit. Und beim Trikot, Stuttgart spielt in Schwarz, gell? Und wir in Weiß. Und dann starten wir. So, zum Auftakt zur Bundesliga trifft der Hamburger SV auf den VfB Stuttgart. Ich würd gleich mal sagen, es wird gleich mal richtig abgehen. Denn die Stuttgarter wollen uns natürlich nichts schenken. Schon gar nicht, wenn wir auf Topspieler spielen. Mascherano. Van der Vaart. Diekmeier. Gibt keinen Einwurf. War der aus? Nicht, oder? Harnik. Sakai. Wieder Didavi. Das war radikal, oder? War aber kein Foulspiel. Mascherano. Beister. Wieder Mascherano. Und Ilicevic. Ja, das war natürlich nicht so gemeint. Haggui. Kvist. Oh, da ist die erste Riesenchance für Stuttgart. Aber mit gemeinsamen Kräften. Und Tolgay Aslan. Ja, das war ein Foulspiel von den Stuttgartern. Den hat er festgehalten, oder? Ja, so in die Richtung. Und gibt erstmal Freistoß. Jansen. Ja, der Ball war anders gemeint. Ibisevic. Mit einem weiten Ball auf Didavi. Ja, da muss Adler noch eingreifen, oder? War der noch dran? Nein. Darum gibt's Abstoß. Mascherano. Aslan. Auf Jansen. Ja, er geht da nicht hin, hat er nicht nötig, oder wie? Quist. Harnik. Also Topspieler, da spielen schon ganz schön hart, ne? Da müssen wir schon wahnsinnig aufpassen. Aber soll natürlich auch eine Herausforderung sein. Erst einmal geklärt zum Einwurf. Cacau. Und der Konter für die Hamburger. Aber klappt nicht ganz. Wieder Cacau mit einem Pass auf Harnik. Abgefangen, nein, nicht ganz. Ja, wir gewinnen keine Zweikämpfe. Da kann sich Stuttgart jedesmal durchsetzen. Mascherano. Und Beister, jetzt der Konter. In der Mitte läuft er noch mit, Lasogga wahrscheinlich. Und das geht ins Leere. Ja, da verspringen uns wieder. Wenn der irgendwie zu unserem Spieler kommt, dann kann der abziehen. So, auf Nummer sicher. Ilicevic. Ja, Van der Vaart, den erwischt er nicht, oder? Nein. Der ist ja auch nicht mehr der Jüngste. Mein ich, auch schon um die 30. Ibisevic. Diekmeier. Wieder hinten rundum über Jansen. Ja, der Lasogga, da misst er mal von laufen. Tut er aber nicht. Cacau wieder. Jetzt aber der Pass. Lasogga mit der Riesenchance. Jawohl. Da ist doch. Ja, bisher haben wir viele Fehlpässe gespielt. Aber da kriegen wir unsere Chance und können das machen. Ja, und somit führen wir. Das war der Pass von Van der Vaart, mein ich. Und der ehemalige Berliner Lasogga macht das 1:0. Keine Chance für Ulreich. Ja, ich glaub, das Tor haben wir uns hart erkämpft, oder? Didavi. Jetzt werden natürlich die Stuttgarter Gas geben. Das werden die nicht lange auf sich sitzen lassen. Und Adler packt zu. Ja, das war nix. So, zur Halbzeit führen wir 1:0. Wobei wir nicht die beste Mannschaft waren. Stuttgart war da um einiges besser, gell? Also meiner Meinung nach. Vor allem vom Passen her, gell? 83 %, wir bloß 69. So, wie schaut's aus mit der Aufstellung? Da lassen wir eigentlich alles, wie es ist, oder? Also noch. Genau, das passt soweit. Und dann können wir gleich weitermachen. Anstoß Stuttgart, 1:0 hinten. Und wir führen vor heimischem Publikum. Mascherano. Ilicevic. Oh, das war nicht ganz, wie ich gemeint hab. Was möchte er denn? Ach so, das war abseits. Ja, eindeutig. So, einfach mal viere. Van der Vaart startet, erwischt den. Ja, kann sich durchsetzen. Oder war Foulspiel? Ja, war ein kleines Foul. Und gibt Freistoß für die Stuttgarter. Jansen. Also wir haben's jetzt nimmer so eilig, gell? Wir führen 1:0. Natürlich sollte man sich nicht zu sicher fühlen. Diekmeier flankt und der ist gut gekommen. Sakai, Kvist, Molinaro. Oh, da startet einer. Und der Schweizer passt auf. Erst einmal geklärt. Und das war schön weitergeleitet. Diekmeier. Und Lasogga an die Latten. Ja, Riesenchance für die Hamburger. Ilicevic. Wo ist denn der gegangen? Und Stuttgart wechselt das erste Mal. Maxim kommt für Didavi. Die sind scheinbar nimmer so zufrieden mit der Aufstellung. Mascherano pennt. Ja, bei uns pennen einige. Gentner. Und Sakai hat jetzt die Chance zum Flanken. Der legt ihn quer. Das war eine knappe Sache. Oh, Sakai hat wieder so viel Platz. Und wieder Adler. War nix, das war nix. Jetzt Kaká auf der linken Seite. Und Westermann. Ja, der muss da das bisschen besser klären. Sonst geht das nach hinten los. Den haben wir umgesäbelt. Gibt er keine gelbe Karten. Und knapp übers Tor. Ja, der ist schon gut gekommen. So, ich tät mal sagen, wir wechseln jetzt aus. Und zwar Ilicevic, der ist nimmer so fit. Dafür kommt Çalhanoğlu, wenn ich das richtig aussprich. Und auf der rechten Seite, ja, muss halt, weiß ich nicht. Rechts außen, der kann da rechts spielen, gell? Da ma Beister außen, pass auf. Halt, Moment einmal. Rechts außen. Dann kommt nämlich Navio einer. Substitution on the field. Number 11. Number 21. Coming on the field. Harnik. Number 20. Harnik ist jetzt vorbei. Unten läuft Sakai. Und Westermann kann das klären, hoffentlich. Molinaro. Ja, nur noch Stuttgart. Die drucken natürlich jetzt. Maxim. Alter, wir müssen draufgehen. Ja, da haben wir Glück gehabt. Wenn der an einen Spieler kommt von den Stuttgarter, dann haut er das Ding rein. Van der Vaart, ja, den erwischt er nicht. Wie gesagt, das ist nimmer der Jüngste. Und ich würd sagen, den kann man jetzt auch da. Und bringen dafür Daniel Carvalho. Gentner. Oh, der kommt gut. Und Adler packt zu. Ja, aber ich glaub, wenn wir den Adler nicht hätten, dann dät er schon hinten liegen. Navio. Van der Vaart. Lasogga. Kommt nicht an. Jansen. Nochmal Harnik, na, Ibisevic. Oida. Die Riesenchance jetzt. Ja, und er pfeift Gott sei Dank ab. Ja, das war ein knapper Sieg. Die haben ja die Riesenchance gehabt zum Ausgleich. Aber wir sind da grad noch rechtzeitig gekommen. Ja, und wir gewinnen zum Auftakt 1:0 gegen die Stuttgarter. Durch ein Tor von Lasogga. Das war auf jeden Fall hart verdient.